Diesem Text vom Freiherr Perfahl. So alle paar Jahr fahren mer zum Spitzingsee. Gehen e gemütliche Runden rundum und um. Fahren manchmal mit dem Tretboot, schauen e bissel ins Wasser. Nie aufgefallen is mir das Denkmal für den Anton von Perfahl, der einer von die bekanntesten Jagdschriftsteller war. Flugomassen haben in seiner Nähe ehr Brut. Die Berg und die Stimmung rühren aa mei Herz gern zu einem Gedicht. Erinnern mei Seel an die Ausflüge mit meinen Eltern und Großeltern. Davor meistens noch in die Wallfahrtskapellen im Birkastor. Zur Einkehr geht's oft einmal ins Winklerstüberl auf e Mailänder Schnitten. Und die 1000 Kaffeemühlen schauen mer dann an. Jetzt sind mer als eigene Familie da. Genießen die paar Sonnenstunden, die Ruhe um den See, den Blick in die Weiden und hangeln uns an die Kühe auf dem Weg vorbei. Malerisch, griebig und net zu überlaufen is da. Und mir lassen die Seel baumeln und sind kurz nur da und präsent.